Okay, Freunde, Udiri. Die tropischen Temperaturen geht's weiter bei Zelda und Twilight Princess. Alter, wie bleibt der mit oben? Bin ich nass. Alter, da bring ich gleich mal die Framerate ein. Da wird auf die Tobi die Meerkrone abkassiert. Und ich glaub, so ein Spiel ist im Filmen, oder? Ja, Link, der wärst du doch. Ja, die Frage, wo möchten hin? Wo wir warten? Der nächste Spiegelschirm. Was hab ich gemeint? Möchten zum Hylia-See. Oder wir könnten kurz beim Nerv nach Hyrule. Alter, weg mit dem Wolf. Und weg hier. Denn wie gesagt, von den Hyrule kann ich was abstauben. Und so bei der anderen Dame mit den Insekten. Wer bläht denn du? Super, der Postbote. Zwei neue Briefe. Gibt die unten auch noch. Alter, die Brief, der soll sie belesen. Ein Fangbuch und meine Briefe. Frau der Schneemenschen. Eine fantastische Piste, ja, zum Skifahren komm ich nicht. Der Burns, der Kakariko. Er hat neue Bombe im Angebot. Aha. Der Freizeitspaß. Den brauch ich nicht. Den hab ich so auch. Bei der Zut was? Die Tante, ja, die kenn ich schon. Der kleine Laden von Kakariko. Der nix hat. Komm, wir müssen da rein. In Hyrule. Und zwar müssen die zu der Dame mit den Insekten. Wo war die? Wo ist denn nur einer? Ich glaub, die war doch, warte mal. Da drunten irgendwo. Weil ich glaub, bei der Kneipe kann der vorbeischauen. War die da drin? Hey Chefin, ich bin zurück. Freut mich, du kennst. Check das. Die Manga-Dame. Und da kriegt ihr diese Goldinsekten. Ich mein, die brauchst du nicht. Eine ziemlich miese Prinzessin. Recht hat's. Dafür krieg ich die große Geldbörse. Respekt. Ja, schön, wenn. Grad wenn ich zufällig find. Jetzt kann ich zumindest die doppelte Menge tragen. Bei der Schnapsladen, was da rum. Hey, Thelma, du geile Puppe. Ich bin wieder da. Hat Information. Der kleine Ilja, weiß nicht. Is mir wurscht. Mit Mo treffen. Wer ist Mo? In den südlichen Wäldern von Hyrule. Ja, bedeutet, wir müssen jetzt in den Wald von Firone. Tatsächlich. Da war ich schon einmal. Gut, heftig. Auf in die Wälder. Und Schnapsgeist, können wir warpen? Die Wälder von Firone. Aber hurtig. Ja gut, ich sag mal, da wird die nächste Spiegelschimmer warten. Wer geht da vorn? Hey man, bist du Mo? Ob ich die Aufgabe übernehmen möcht? Eigentlich nicht, aber ich muss. Ich mein, sonst tut's ja keiner. Dein Partner? Wer ist der Partner? Der goldene Gockel, praktisch. Alter, jetzt hab ich ja den goldenen Gockel gekriegt. War mein größter Wunsch. Alter, da Rubine, oder? Hätt ich gesagt. Da is noch ein Gockel. Muss ich ja noch drum, oder was? Alter, wir sollten vielleicht mal speichern, oder? Mein Fliegen hat beinahe noch abgestürzt. Über die Schlucht. Wo möcht er do hin? Das is die Frage. Möcht er do hinti? Oder do vornat? Weil die Markierung is do. Ja gut, er geht in den Wald rein. Oder muss ich do zurück, wo ich das Master-Schwert her hab? So wie muss das, so wie es. Klingt guter Plan. Da mitten um, probier ich's mal aus. Aber Kumpel, geht das ab? Bumm, geht ab. Pass auf, welcher Schlamassel is das? Gockel, wart einmal. So, da brauch ich wieder mal meinen Bumerang. Ja, scheiße. Komplizierter wird's nimmer gangen, oder? Gockel, geh mit. Wir müssen weiter. Da kann ich neistecken in die Taschen. Da mein ich, wieder lästig auf Dauer. Und Gockel, wo is er immer? Hab ich noch? Schau mal, nimmer schön. Er ließ mich im Stich. Oh, super. Der Puppenzauber. So, rennt wieder diesen Deppen noch, oder was? Komm, halt weg. Eine kleine Rafferei für zwischendurch. Damit du in Übung bleibst. Kasperl, wo sind wir? Der Volldepp. Ich hab die Vermutung, dass ich die Laterne holen muss, oder? Geht doch nicht mehr. Aha, tot die Sau. Check das. Immer seiner lot in, ori. Beda, wo sin se hi? Wahrscheinlich do eine, oder? Mit dem Blender rum. Der Mann hat halt den. Ausgeschwendelt. Oh, wir müssen durch die. Laternchen, wo bist denn? Do sin die Lampen do. Also bei der Größe ein Herzteil. Wenn ich bitten darf. Oder 30 Bomben, die du brauchst. Der Lampenzwerg, wo is er jetzt? Ja, haben's Kreuz ab. Ja, do drüben. So, do muss ich, pass auf. Mit dem Bogen unni. Also, wenn ich selbst bin. Hat man, und er hat die Guschen gekriegt. So, wohlgepflegt in die Schnauze geschossen. Ja gut, die Wälder, gell? Die waren bei Ocarina of Time schon lästig. Und Zwerg, wo sin mer? Zeigt der was? Pass auf. Was sagt denn so Lampen? Weg, Lampen weg. Bella, brenne dut, aber bringt jo nix. Ich weiß net. Sin mer auf dem richtigen Weg? Ich glaab, links aus. Hey, so, der müsst do unten sei, oder? Der falsche Lump. Ich glaab, do bin ich raus. Bella, die legen die do ab. Die Säcke. Ich weiß net, was do rum hat. Dort bei die Puppen gibt's die Dörfer. Nicht, oder? Soll mer rechts sei. Wobei, do is jo nix. Moment, do blennt er rum. Er lauft mir hinterher. Der fehlt die Niere, oder? Diese Sau. Alter, wo is er jetzt? Er sitzt rum. Alter, do is er weg. Alter, wie blind is das? Ich weiß net, springt der umeinander, oder was? Link, wie schaut's aus, seht ihr den? Aha, seht ihr das? Do drunter uns do. Aber do geht er gleich. Pass auf, gepflegt in die Schnauze geschossen. Ja, der Bauer gibt der Link. Ja, das is ja fällig. Der falsche 50er. Wo spricht dann? Gradaus? Okay, Leut, da sin mer wieder. Da hab ich vor langer Zeit einmal das Master-Schwert her. Ja, super. Ich führ das her. Aber wer es herführt, kriegt der Weiß. Dann müssen mer noch uffschießen. Jawohl. Moment, Link. Halt. Und Kasperl, langt jetzt? Lustig. Also lustig war noch nix. Und Mann, wie geheim is der Ort? Möchtst du da, oder? Der heilige Hain. Wenn ich drin war, dann is er nimmer heilig. Dann hab ich ihn entweiht. Pass auf, da geht's runner. Da war mein Treppel. Oh, das Tier da. Ohne Bedeutung, oder? So, du möchtest aber nicht gehabt, dass ich da rumjaulen soll, oder? Gibt's ein Rätsel? Ja gut, hab ich das Master-Schwert her. Wenn ich wieder reinsteck, was passiert denn dann? Aha, also doch hier. Also Link, das hätt ich letztes Mal auch schon durchziehen können. Oh, super. Der mich treffen. Ich glaab, do werd ich glott zum Wulwi. Pommes, misst mi entschuldigen. Okay, fix. Bring die Sendel. Un was is jetzt? In der Welt drin. Von der Kundschaft. Mausi, du Schlechte. Halt, Link, wie hupst du widder uffi? Was gibt do? Do hat doch ener was übrig gelossen.